Und der Grenz versorgt, wo du schwarz mir wohnst. Du musst die Braten hoch in Ziedler, wie ich auf Johann Georgstadt ging. Doch der steht doch jetzt auf, muss das Busch und Baum raus. Wohne hängt der Dorf die Droh, ich zeig's an jedem an. Das ist doch drach schön, ist weil du Braten kommst. Weil da ist sonst wie in die Welt. Geht mir doch vorbei, du reist an jedem an. Mein Kind, der Dregschenk, der glaubt auch gut. Mein Lieblingslied von Anton Kind ist Dregschenk. Weil das ist nicht weit da weg. Und ich war noch drinnen, das war gleich nach der Wende, war mit meiner Mutter drinnen. Und Kronprinzen und was nicht, wer noch zu einem da eingehört. Weil das war jetzt ein Heuer, da ist 180 geworden. Der Anton Kind, der Lehmann. Auf den seiner goldenen Hochzeit, hab ich am 13. März. Heuer, das ist gut, hab ich gespielt in Längertal. Und da haben sie erzählt, wie der Anton gekommen ist. Dort in Wirtshausen. Und er hat den ganzen Abend der Zeit Lieder gesungen. Nächsten Abend sind sie wiedergekommen. Und so drei Abend war es so und da war er eben tot. Und als Dank hat er dann das Lied geschrieben. Und dann hat er das Lied gewidmet. Und dann hat er das Lied gewidmet. Und dann hat er das Lied gewidmet. Und dann hat er die Ziele angene, vierze Jahre her. Und dann will das Lied gewidmet. Und dann hat er das Lied gewidmet und da Confederanker gesungen sein. Und dann hat er das Lied gewidmet. Ich heiße Franz Severa und ich bin da vor 68 Jahren in Ringseifen geboren. Die Lieder habe ich von meiner Mutter, auch die Erzgebirger-Lieder oder auch die Dschumba-Lieder, und daheim haben wir bloß Deutsch geredet, nicht so wie andere, die haben typischer deutscher Namen gehabt, aber die haben Angst gehabt, die haben einfach Angst gehabt, die haben mit seinen Kindern überhaupt nicht Deutsch geredet und so 10 Familien sind da geblieben, so circa an das andere sind ja alle Tschechen hergekommen und ich schaue mich doch nicht, ich werde doch nicht mehr, weil, muss ich sagen, wenn mir der Schnabel so gewachsen ist und mir es kann, dann wäre ich doch nicht und seien da viele, die was, wenn sie zusammenkommen, anstatt dass sie Deutsch reden, dann war ich so tschechisch und ich so, meine Herren, versteht Sie nicht mehr Deutsch oder was ist denn, wir seien da zu wenig, manche sagen auch, was haben wir nicht verstanden, ich so, naja, ich so und wenn ich dann in Hochdeutsch, das ist, entweder reimt sich überhaupt nicht um die Sonne Maschine. Nachungen mit Haarlehrm, haben wir bei uns daheim, worden gesund wie t Achelern, die wachsen am Pahn, sind frem und glücklich, das kann zu tief sein, Leute wollt das wissen, wo das war, das Jetzt wurde ich drin, sei hon, am Erzgebertskamm. Ja, ja, ich drin, sei hon, von mir der Hamn. Meine Mutter hat sich meistens gebetet. Gebetet immer. Da war ich eigentlich 17 Jahre alt. Dann habe ich gesagt, Mama, du kannst es nicht weit. Jetzt bin ich da. Immerhin musst du schauen. Ich habe es probiert. Dann hat es eine Führung, eine Melodie und uns hat es gefallen. Jetzt muss ich sagen, das kennen Sie schon. Viele Leute singen mit. Meine Mutter hat es nicht erlebt. Auch ich, dass sie mich überall schon kennen. Dass ihr Lied so populär wird. Dass die Leute sagen, hast du den Text, hast du den Text? Können wir es spielen? Ich habe gesagt, ja, spielt es noch? Es ist ja dazu, dass es gespielt wird. Wir haben auch aus dem Busparkon und auch ein Stopp. Für einen Schwungwinkel in die Neuerwelt. Haben wir nicht weit gekommen. Jeder Winkel sei wie ins Haus oder auch zwei. Ich muss sagen, mir gefallen die Lieder. Ich bin ja da daheim. Ich wollte nicht sagen, wenn mir das nicht gefallen hat. Beim Meer. Ich war nicht einmal beim Meer. Ich brauche es nicht. Ich brauche es nicht. Ich brauche es nicht. Wir sind auch da geblieben. Ich brauche es nicht. ich brauche es nicht. Ich brauche es nicht.